Guten Tag. Wir werden weitermachen mit der Beugung heute. Und zwar die Lektion heute, das Aktiv. Das Aktiv. Aujourd'hui, on va terminer avec la conjugaison. On va parler de l'actif en premier, puis demain ou bien après-demain, on va parler du passif. Alors, اليوم سنتحدث عن صيغة أكتيف بالألماني. Das Aktiv ist die Form, bei der das Geschehen vom Urheber oder Täter ausgeht. Das Aktiv ist die Form, bei der das Geschehen vom Urheber oder Täter ausgeht. Das sind Beispiele in 5 Zeitformen. Präsens, Präteritum, Perfekt, Plusquamperfekt, Futur 1 und Futur 2. Also, ich mache die Hausaufgabe. Ich mache die Hausaufgabe. Der Urheber, ich. Ich bin der Täter oder Urheber, ich. Der Täter, ich. Mache die Hausaufgabe. Ich mache. Die Hausaufgabe ist das Geschehen. Das Geschehen ist das Geschehen. Das Geschehen. Die Hausaufgabe machen ist das Geschehen. Alors, ich mache die Hausaufgabe. Das ist aktiv. Also das Aktiv ist die Form, bei der das Geschehen vom Urheber ausgeht. Die Hausaufgabe machen geht aus von mir. Ich bin der Täter oder ich bin der Urheber. Oder ich bin der Urheber. Alors ici, la signification de l'actif ici, on a dit que ici on connaît le fauteur, celui qui fait l'action. Alors ich, der Täter, c'est le fauteur, c'est celui qui fait l'action. Ich, moi. Das Geschehen, la Geschehen, c'est le fait. C'est die Hausaufgabe machen, c'est faire le devoir de la maison. Ich mache die Hausaufgabe, je fais le devoir de la maison. Bon. Präteritum. Das gleiche. Ich machte die Hausaufgabe. Ich machte die Hausaufgabe. Ich machte die Hausaufgabe. Perfekt. Ich habe die Hausaufgabe gemacht. Im Plusquamperfekt. Ich hatte die Hausaufgabe gemacht. Im Foto 1. Ich werde die Hausaufgabe machen. Foto 2. Ich werde die Hausaufgabe gemacht haben. In alle Fällen hier der Täter bezogen oder der Täter, ich bin der Täter. Das heißt, man kennt der Täter und der Täter ist anerkannt. Der Täter ist erkannt. Der Täter ist erkannt. Im Aktiv ist das Geschehen Täter bezogen. Das ist, was ich gerade gesagt habe, dass das Täter erkannt ist. Also, en français, ce que j'ai expliqué maintenant, alors il y a les formes du temps ici, le présent, le préteritum, c'est le perfect, c'est le passé, puisqu'imperfect aussi c'est le passé, ça ressemble à l'imparfait. Alors le futur 1, le futur 2, alors c'est la même chose. Alors la phrase en actif, on connaît le fauteur, celui qui fait l'action, on le connaît, il est bien connu. Alors, ich mache die Hausaufgabe, ici au Präteritum, ich mache die Hausaufgabe, ich machte die Hausaufgabe, ich mache, présent, ich machte, ich habe gemacht. C'est le perfect ou bien ici Präteritum, imperfekt, ici perfekt. Ich Plusquamperfekt, ich hatte gemacht. Ich hatte die Hausaufgabe gemacht. Et le futur 1, ich werde die Hausaufgabe machen. Alors le futur 2, ich werde die Hausaufgabe gemacht haben. Das war für heute. Danke für eure Aufmerksamkeit. Merci pour votre attention. Thank you for your attention. شكرا لانتباهكم. À la prochaine. Bis zum nächsten. إلى اللقاء. Tschüss.